Er war ein einfacher Mann. Die Pfoten hoch und keine falsche Bewegung! Der drei einfache Söhne großzog. Schlafmütze, hast deinen Bruder von der Bank vergessen! Das Schicksal nahm ihn hart ran. Seitdem eure Mutter tot ist, haben wir vier nichts mehr zu lachen gehabt. Eines Tages treffen sie eine Prinzessin. Wo hast du denn die her? Aus dem Puff. Genau das haben sie sich immer gewünscht. Wir brauchen eine Mama. Du bist unsere Mama! Daddies Boys flippen aus, wenn Frauen in ihrer Nähe sind. Sie sind außer Rand und Bein. Keine falsche Bewegung! Oh Mann, ich weiß aber genau, was sie will. Das kann man sein! Wir wollen heiraten. Eins, zwei! Drei, vier, fünf, sechs, sieben. 912, 913. Daddies Boys. Wenn man diese Familie erlebt, ist man froh, keine zu haben.